Yo Leute, was geht ab? Hier ist euer Kalt im Deutsch mit mir GolfIt, eine Trickshot-Challenge mit André und Odeman. Lasst ein Abo da, lasst ein Like da, schaut das Video unbedingt bis zum Ende. Das wäre das Krasse, was ihr tun könnt und ich würde sagen, viel Spaß beim Video. Oh, wir sind drin. Freunde, ich kriege hier oben nochmal Tutorial auf einmal, Anzeige, warum auch immer. Aber ich habe das so eingestellt, aber Freunde, ich habe das so eingestellt, wir haben nur sieben Schläge. Hole in one! Junge, kann man so viel reinlacken. Odeman auch. Man darf das nur hole in one machen. Man wird sonst zurückteleportiert, also es gibt hier keine Dings. Ja. Hä, Digga. Junge, ich sehe nichts. Okay, okay, okay. Hä, wohin? Ich weiß auch nicht, ich bin gerade weg. Weg. Oh, jetzt ist richtig toll. Uhhh! Nein, ich weiß wo, ich weiß wo, ich weiß wo. Wohin? Ja. Auf die andere Seite, ne? Ja. Das war zu leicht. Wo ist denn das Loch? Junge, das ist ja wundereklig. Odeman, sag, wo ist das Loch? Nö, das sage ich nicht. Auf der rechten Seite. Ey, ich war drin! Ich war drin! Ich habe es gesehen. Jo, wie soll das gehen? Das sage ich euch nicht und ich werde jetzt gewinnen, ich sage es euch. Ich bin doch drin! Das ist viel zu schwer. Ich bin raus. Wieso bin ich Wicke? Die Schläge. Geil, Kalle. Geil. Oh, ja. Erster Platz. Odeman, hast du geschafft? Ja. Wie musste man das machen? Das war oben rechts in der Ecke. Warte, warte. Man muss das First Try schaffen. Das ist ja... Ich habe es. Ich habe es. Junge! Oder? Ich habe es nicht! Oh mein Gott, Kalle, du bist so... Ich habe es! Okay, ich habe es. Okay, okay, feiere ich, feiere ich. Die Web ist cool, Freunde. Let's go! Let's go! Hole in one, Digger! Wer das nicht schafft, weiß ich auch nicht. Oh mein Gott, Kalle, was hast du denn? Ich bin zu stark für dieses Spiel, Leute. Einfach zu stark. Okay. Ich habe so Kühlschrankarme. Oh! Ich bin wieder auf der anderen Matte. Ich war fast drin. Hä, wo ist denn das Loch? Oh, easy. Bild! Hat es geschafft. Pair. Halle hat richtig reingelackt. Halle hat Profi. Junge, es ist übel schwer. Und das war traurig. Let's go! Double Boogie. Oh, man verkackt bitte sieben Schwäge. Bin drin, Digger. Schade. Okay, diesmal ist ein bisschen knapper. KP Kalle ist noch am Führen, aber die anderen ist noch ein Punkt. Der andere ist noch Schmutz. Oh! Okay. Hä? Okay, ekelhaftes Loch in uns. Easy. Easy. Er sagt easy. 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 Ich habe gepairt. Oh du Mann. Easy. Easy. Das war schon, wir haben schon ein bisschen gegenseitig rumgemacht gerade. War schon süß. Das war schon süß. Ja, okay. Birdie! Holy one! Hä? Hä? Parr. Ja, parr. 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 Einparr. Einfach kurz Pirat geworden. Arr. Junge, das ist ja unmöglich eigentlich. Zu wissen, wo man hin muss. Oh, ich weiß es. Ich auch. Mit Vollschmackes. Easy. Nein, ich wurde abgebräunt. Oh. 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 So sad, Digga. Ich bin drin, Digga. Double Boogie. Mach mit voller Wucht. Double Popel, André, du Popel. Das schmeckt einfach nur anstrengend, diese Match. Das schmeckt der letzte Bratz. Triple Popel, Digga. Egal, noch ist nicht vorbei. Okay, das war falsch. Nee, ist richtig. Oh mein Gott, ich weiß sie. Komm schon, bitte. Du Ruin. Yes. Okay, sorry. Hä? Oh, du Mann, du Ekelloser. Du hast mich reingehauen, oh du Mann. Ekelhaft, Ekelhaft, André, Digga. Ich grüß dein Herz. Ekelhaft, Kalle. Da hau mich rein. Jo. Ich bin jetzt so anstrengend. Jo. Oh Gott, Digga. Du hast mich geflangst, Junge. Ich bin Trend Triple Boogie, Digga. Ey, das geht gar nicht alleine. Du Ekelhafter, Digga, du Popel, du. Gerade alleine geht's zum Besten. Hä? Ich hab dir gerade geholfen und du hast keine geholfen. Du hast niemandem geholfen. Ja doch. Junge, so sad, Digga. Nicht mal ein Danke kriegt man so ein bisschen. Hä? Was ist das denn? Ich weiß es. Ich weiß es. Okay, sorry. Nein, zu arg. Nein, zu doll. Ich bin drin. Boogie. Nein, zu arg. Ich bin drin. Double Boogie. Survival Evolved. Survival Evolved. Survival Evolved. Jungs. Was hab ich da reingenommen, Digga? Das sind alles Kack-Maps, Digga. Oh mein Gott, ich weiß wo. Boogie da nicht. Ich weiß wo. Ich nicht. Ich auch. André, ich bin Ihre Mann hinter der Rampe. Ich seh's. Yo, das ist ja übel schwer. Aber das ist schwer. Das ist leicht. Let's go. Ich hab's. Ich weiß nicht wie ich's hab, aber ich hab's. Muss gar nicht so doll hauen, Kalle. Kalle, du musst übelst hauen. Du musst so richtig doll hauen. Ey, was war das denn, Digga? Ich weiß es nicht. Kalle, du musst so mehr hauen als du. Okay, jetzt ist Glücksspiel. Das war anscheinend falsch. Okay, das war kacke, Adel. Let's gooo. Okay, das ist es. Und ich hab's trotzdem verkackt. Ist gar nicht so einfach. Ja, das ist es, Digga. Hol' ihm one big. Ja, das Ding ist, ihr seid alles so. Weißt du, ich bin Pionier, Digga. Ich geh'm als erstes, Digga. Bro, du bist ein Porpel, Digga. Mehr bist du nicht, Digga. Ich geh'm als erstes, Digga. Ja, du gibst dein erstes. Für mein Schiff fahr' ich vorauss. Digga, ich bin so schlecht. Das stimmt. Aber dann musst du damit rechnen, Digga, dass du gegessen wirst, mein Pionierfreund. Ich rechne aber mit Stolz, Digga. So'n Ding ist das. Okay, was war das denn? Fähre dafür, Kuss. Müssen da Topspeed machen. In the pop, in the pop, in the pop. Geh weg da, oder? Mach Topspeed. Nö. Weg. Entschuldig da, raus. Hä? Jungs, geht weg. Ich mach Topspeed. Ich bin weg. Mach Topspeed. André, geh weg. Kalle ist nicht da. André, piss dich. Ich bin weg. Was für André, da steht doch Kalle, du Arsch. Der macht Topspeed, hat nix gebracht. Ich mach richtig Topspeed jetzt. Oha, ich bin woanders hingeflogen. Oha, andere Dimension. Topspeed sei doch. Kalle, piss dich. Ist gar nicht möglich. Doch. Ich war fast hin. Hopf. Ich hab daneben gehauen. Topspeed. Topspeed. Komm, komm. Jungs, drückt bitte eher, wenn ihr das... Ja, ich war doch am Rollen. Das bockt sich null, Digga. Das bockt sich echt nicht. Wir haben jetzt alle Dings. Hoffentlich. Oha. Jo. Ich hab's. Wohin? Ja. Kalle kriegt minus drei draufgeschrieben. Oha, wie er redet. Achso, achso. Oha, okay. Okay. Das ist so ein Minigolf. Junge! So. Ja, wir spielen Minigolf. Hast du noch nicht gemerkt. Ey, Digga, das ist nur Glück. Ist so. Ich hab immer Pech bei sowas. Ich auch anscheinend. Let's go! Hä? Ich bin anscheinend auch drin. Wieso habt ihr's beide geschafft? Ja. Das ist meine Aufholjagd. Das ist Karma wegen Grade. Das ist meine Aufholjagd, Freunde. Nur noch zwei Punkte im Gegendings. Pionier, Andre macht wieder ersten Schlag. Hole in one. Hat der halt echt. Hole in two. Hole in one. Ja, Andre. Ja, ich bin Pionier, Digga. Ich sag's euch. Du bist ein Fettsack, Digga. Das auch. Hä? Ja, da hinten ist es. Hole in one. Es war falsch. Aber es muss am Baum sein. Safe-Goal. Nee, man muss hier gegenhauen. Ah, ich weiß es. Oh, mein Gott. Okay, das war zu viel. Ich bin der Pionier. Hm. Guck, ich hab's. Gönn euch die Minuspunkte. Ich hab so Minus bekommen. Let's go, Digga. Aufholjagd, Freunde. Nur noch einen Punkt von Odemann entfernt. Und noch zwei Maps. Ich krieg das hin. Ja, ich pionier wieder. Mir ist egal. Okay, ich auch. Okay, ich auch. Ich bin mit Stolz, Digga. So ein Ding ist das. Das wird ein Hole in one Ding. Bei mir ist es eins. Bei mir auch. Eigentlich hätte ich extra Punkte kriegen müssen, weil ich vorne war wieder. Nein, gibt's nicht. Okay, jetzt pioniere ich. Von rechts. Ich war schon erst. Ich hab's gesehen. Ich hab's gesehen. Und ich bin drin. Nee. André, schubs mich. Bitte. Wie soll man das jetzt machen? Sei mal herrlich. Mit Gefühl. Ich küsse deinen Arsch, Odemann. Nein! Ich küsse deinen Arsch, Odemann. Ich hole Odemann auf. Oh ja, und Kalle vielleicht auch. Ich bin drin. Triple Buki. Halland reingeschisselt. Aber? Rote man auch. Rote man nicht gleich, oder? Oh, so kurz überholt. Oh mein Gott, let's go! Was? Wieso let's go? Du bist rübergewonnen. Oh, ich cringe! Let's go! Ich hab verloren! Leute, das war's mit der TikTok Challenge. Easy win, würde ich sagen. Lasst ein Like und ein Abo da. Und ich würde sagen, haut da rein. See you later. Ciao!